Herzlich willkommen zurück zu einer neuen Folge von Alle Advancements. Ich habe in der letzten Folge schon gesagt, wir wollen heute eine XP-Farm bauen. Von daher werden wir genau das auch machen. Und dafür müssen wir ein paar Dinge vorbereiten. Zuerst einmal, wir brauchen eine Schere. Dann gehen wir mal darüber zum Wald und holen uns ein paar Blätter. Wir brauchen nämlich zuerst einmal für die XP-Farm 128 Blätter. Alles klar, das ist schon mehr als ich brauche. Gut, 128, das reicht. So, was ich dann mal kurz mache, ich nehme hier die Shulker Shells. Machen wir uns mal eine Kiste und dann machen wir uns eine Shulker Box. Die wird nämlich sehr praktisch sein, um unsere Sachen zu verstauen. Komm, wenn wir gerade schon dabei sind, machen wir uns einfach direkt noch eine zweite. Wir haben genug Shulker Shells und ansonsten können wir damit sowieso nichts anfangen. So, außerdem brauche ich sehr viele Sticks, weil ich muss mir Leitern machen. So, das reicht. Alles klar. Teppich brauchen wir auch. Ah ja. Da hole ich mir mal wieder die Schere. Dann scheren wir ein paar Schafe und holen uns dadurch Wolle. Stimmt. Warte mal. Mir ist da gerade was eingefallen. Ich habe doch Silk Touch hier auf der Spitzhacke. Damit kann ich mir Gras holen. Dann können die Schafe auch was essen, dann kann deren Wolle auch nachwachsen. Ja, lol. So, wir brauchen ein paar Teppiche. Ich weiß nicht ganz, ob das reicht, aber das merken wir dann. Und dann nehmen wir uns einfach mal hier diese Spitzhacken mit, die wir im End gefunden haben. Die sind nämlich eigentlich perfekt dafür. Dann nutze ich hier meine OP-Spitzhacke nicht ab. Und dann gehen wir in den Nether und dann farmen wir uns Netherrack. Weil davon brauchen wir jede Menge für die Farm. Wir gehen nämlich auf Höhe 15. Weil, wenn wir gerade uns sowieso einfach schon durch Netherrack buddeln, können wir das natürlich auch nutzen, um nebenbei Ancient Debris zu farmen. Das ist halt das Schöne an Netherrack, man kann ihn so schnell abbauen mit Efficiency. Deshalb benutze ich die. Ich kann theoretisch irgendeinen Block benutzen, aber das ist halt das Praktische an Netherite. Du gehst da einfach durch und es geht einfach alles weg. Oh, da haben wir auch Ancient Debris, sehr gut. Okay, noch mehr Ancient Debris. Okay, damit haben wir auf jeden Fall genug Blöcke. Und wir haben ein bisschen Ancient Debris gefunden. Das können wir jetzt natürlich nicht abbauen, weil ich so smart war und keine Dia-Spitzhacke mitgenommen habe. So, was brauchen wir noch? Wir brauchen auf jeden Fall noch einen Eimer. Wir haben einen Wassereimer, wir brauchen noch einen Lava-Eimer. Wir brauchen auch noch... Jetzt habe ich natürlich kein Holz. Alles klar, kein Problem. Da ist ein Baum gewachsen. Auch 2 Kisten. Stimmt, wir brauchen natürlich sogar noch mehr Kisten für Hopper. Hopper brauchen wir ja auch Kisten für, habe ich vergessen. Ja. Es passt einfach perfekt. 9 Hopper. Hier ist mit Sicherheit noch irgendwo Lava drunter. Da nicht, da nicht, da nicht, da nicht. Hä? Als ob hier nirgendwo mehr Lava ist, ey. Doch, da. Okay. Alles klar, ich glaube, wir müssten alles haben. Ich sollte aber vielleicht die Elytra mitnehmen. Und mit der kann ich mich dann im Notfall, falls ich runterfalle, noch retten. Nee, Achso, ich habe den Bogen nicht mitgenommen. Ja gut, das war smart. Die warten da drüber auf mich. Die warten, dass ich über diese schmale Brücke gehe. Aber die Genugtuung, da in die Lava zu fallen, gebe ich denen nicht. Okay, ab ins End. So. Jetzt müssen wir gucken, wo wollen wir das machen. Ich glaube, wenn wir das hier direkt machen, ist es wahrscheinlich schon gar nicht so unsmart. So, das heißt, jetzt nehmen wir uns den Lava-Eimer und lassen die Lava darunter fließen. Und da warten wir jetzt erstmal, bis die Lava unten angekommen ist. In der Zeit können wir ein paar Endermen töten, weil wir brauchen
Ein paar Enderperlen. Ah, stimmt. Jetzt ist mir gerade eine Sache noch eingefallen, die ich vergessen habe. Aber ist nicht so schlimm. Können wir gleich noch holen. Okay, es sieht so aus, als würde die Lava sich nicht mehr weiter bewegen. Das heißt, jetzt placen wir Wasser daneben. Und das lässt dann die ganze Lava zu Stein werden. So, und dann gehen wir am Wasser runter. Und placen da ein Blatt. So. Der da muss wieder weg, das ist wichtig. So. Und jetzt gehen wir nach oben und platzieren hier komplett Leitern. So, gut, dann haben wir das schon mal erledigt. Was wir jetzt noch machen müssen, wir müssen noch mal kurz zurück, weil wir brauchen noch einen Name-Tag, das habe ich vergessen. Irgendwo hier haben wir noch einen Name-Tag. Ah ja, wir brauchen einen Name-Tag. Wir brauchen außerdem noch einmal Iron Bars. Das ist absolut lächerlich, dass ich dafür so viel Eisen verschwenden muss. Ich brauche nämlich genau eine. Ich habe gerade einfach nochmal nachgeguckt. Ich habe so viele Sachen vergessen, Alter. Ich brauche noch ein Minecart. Und ich brauche noch eine Rail. Dafür brauche ich Stick. So, auch da wieder eigentlich voll Verschwendung, weil ich brauche auch da nur eine. So. Das Name-Tag werde ich jetzt mal noch umbenennen. Andy. So, wir brauchen das nämlich, um eine Endermite zu benennen. Und dann haben wir Andy, das Endermite. Das finde ich doch nice. Okay. Huch. Ernsthaft? Ich werfe hier gerade random eine Enderperle. Und dann kommt ein fucking Endermite. Really? Ich habe gerade aus Versehen einen von der Enderperle geworfen und dann kommt ein Endermite. Ja, jetzt brauche ich das noch nicht. Naja. Ich glaube, ich brauche noch ein paar mehr Teppiche wahrscheinlich, ne? 24 werden, glaube ich, nicht reichen. Damit haben wir alles. Und jetzt bauen wir einen Weg mit Blättern von der Insel weg. Das hat den Hintergrund, dass für die Farm möglichst viele Endermen natürlich in der Spawn-Area spawnen sollen. Und deshalb benutzen wir hier für den Weg Blätter, weil Blätter sind transparente Blöcke und auf transparenten Blöcken können keine Mobs spawnen. Das heißt, man könnte natürlich auch Glas benutzen zum Beispiel, das ginge auch. Aber Blätter sind natürlich am einfachsten zu bekommen. So. So. Das hier ist die Grundfläche von dem Ganzen. So, alles klar. So, jetzt. Da kommt die Kiste hin. So, dann machen wir hier Hopper. Auf die Hopper kommen Teppiche. Jetzt bauen wir 2 Blöcke nach oben und machen hier nochmal eine Schicht Netherrack oben drauf. So, dann müssen wir hier auf den 2 äußeren Blöcken überall 2 Teppiche übereinander drauf platzieren. So. Jetzt machen wir das hier. Wir bauen hier einen Ring außenrum um dieses Loch in der Mitte. Also das Loch in der Mitte, da werden am Ende die Endermen runterfallen. Und jetzt gehen wir 2 Blöcke hoch. Und machen noch einen Ring. Und so machen wir jetzt ganz viele Ringe, bis wir auf Höhe 44 war das, glaube ich, sind. So, damit sind wir jetzt auf Höhe 44. Jetzt bauen wir 13 Blöcke nach außen. 1, 2, 13. Und das machen wir jetzt auch auf allen anderen Seiten. 1. So, und das Ganze müssen wir jetzt zu einer Plattform bauen. Ich höre schon Enderman, das heißt, es funktioniert. Die spawnen schon hier oben. Jetzt muss ich nur aufpassen, dass ich keinen Enderman angucke, weil dann habe ich wahrscheinlich ein Problem. Boah, Alter, der hat mich fast der ist fast so hingelaufen, dass ich den angeguckt hätte. Holy shit, das war knapp. Und ich glaube, hätte ich da auch nicht Shift gedrückt gehalten, hätte er mich runtergeschubst.
Ihr glaubt nicht, wie stressig das ist, diese Blöcke zu setzen. Ich war noch nie so gestresst beim Blöcke setzen. Okay, die Plattform ist fertig. Jetzt brauchen wir die Falltüren. So. Vielleicht da könnt ihr sehen. Danke an den Enderman, dass er das mal kurz demonstriert hat. Die Falltüren sorgen nämlich dafür, dass sie nicht checken, dass da kein Boden ist und einfach drüber laufen. So, jetzt bauen wir hier ein Stück nach oben. Und jetzt kommt hier die Iron Bar drauf. Da drauf ein Teppich. Und das wird so nicht funktionieren, merke ich gerade. So, jetzt bauen wir uns hier ein. So. Das heißt, da haben wir jetzt den Teppich. Darunter ist ein Iron Bar. Und wir haben jetzt hier einen Block daneben. Jetzt brauchen wir die Schiene. Die platzieren wir jetzt nämlich hier. So. Und dann machen wir dazu. Und jetzt brauchen wir die Enderperlen, weil jetzt müssen wir versuchen, einen Endermite zu bekommen. Und dann brauchen wir den Name-Tag, dann müssen wir den Endermite benennen, damit er nicht mehr despawnt. Und dann packen wir den ins Minecart. Wenn das jetzt nicht reicht, dann fühle ich mich aber ein bisschen verarscht. Aha. So. Jetzt müsste die Endermite ins Minecart rein. So, okay. Endermite ist im Minecart drin. Sehr gut. Und ist benannt. Hallo Andy. Jetzt müssen wir das da drauf droppen lassen. Und jetzt muss dann noch ein weiterer Teppich oben drauf. So. Und damit ist die Farm fertig. Jetzt müssen wir nur noch die Blöcke hier wegmachen. Das ist nämlich das Prinzip, nachdem die Farm funktioniert. Die Endermen werden alle aggro auf die Endermite und rennen alle dahin und droppen da runter. Hier, die spawnen, werden richtig pisst und rennen dahin und droppen alle runter. Und kommen dann dadurch in diese Sammelstelle, die wir da gebaut haben. Und ich habe keine Ahnung, wie da ein Enderman hingekommen ist. Das sollte eigentlich nicht passieren. Der ist wahrscheinlich an der Seite runtergedroppt. Okay, das macht Sinn. Ich mache das mal kurz folgendermaßen. So. Und jetzt haben wir ganz viele Endermen, die wir easy schlachten können. Und das geht so schnell, wir sind jetzt schon Level 20. Und wir können hier halt auch alle unsere Teile dann mit Mending aufladen. Und ich glaube, man sieht auch hier ziemlich eindeutig, Sorgen um Enderperlen brauchen wir uns auch nie wieder machen. Ja, und ihr seht, die Kiste ist jetzt schon voll. Also Enderperlen, wirklich gar kein Problem. Sehr gut, damit ist unsere Farm fertig. So, wir haben jetzt eine Menge Level. Elytra kann man natürlich nicht so enchanten, das heißt, die müssen wir kombinieren. Elytra kannst aber sowieso nicht so viel drauf packen. Unbreaking brauchen wir auf jeden Fall und wir brauchen Mending natürlich. So, die Frage ist, wie kriegen wir jetzt am besten Unbreaking? Einfach Bücher verzaubern? Weiß ich nicht, ob das so sinnvoll ist. Haben wir hier irgendwo einen Unbreaking Villager? Unbreaking 2 für 22. Nee, ganz ehrlich, am Arsch. Am Arsch. Ich kaufe mir kein Unbreaking für 22. Ganz sicher nicht. Das ist viel zu teuer. Ich glaube, ich mache das mit Büchern dann wahrscheinlich am besten. Das ist, glaube ich, smarter. Naja, okay. Ich würde sagen, das ist dann aber auch der ideale Zeitpunkt, um aufzuhören. Dann machen wir in der nächsten Folge weiter mit dem Enchanten. Und das sollte ich mir aufschreiben, damit ich das nicht vergesse. Wir haben ja bei dem Farm von dem Netherrack auch Ancient Debris gefunden. Das sollte ich mir auch mal holen. Und dann gehen wir vielleicht mal in die Bastion. Ja, ich denke mal, das ist so der Plan für die nächste Folge. Also wenn ihr das nicht verpassen wollt, abonniert den Kanal. Bis dann.